Warrior Cats in die Wildnis von Aaron Hunter. Prolog. Das Licht des halben Mondes glänzte auf den Granitfelsen und verwandelte sie in Silber. Die Stille wurde nur durch das Plätschern des rasch fließenden schwarzen Flusses unterbrochen und das Flüstern der Bäume im dahinterliegenden Wald. In den Schatten rührte sich etwas, und von überall her krochen geschmeidige, dunkle Gestalten, verstohlen über das Gestein. Ausgestreckte Krallen funkelten im Mondlicht. Wachsame Augen blitzten wie Bernstein. Und dann, wie auf ein stilles Kommando, sprangen die Tiere aufeinander los, und plötzlich wimmelten die Felsen von kämpfenden, kreischenden Katzen. Mitten in dem wilden Getümmel aus Fell und Krallen presste eine massige dunkle Tierkatze einen rotbraunen Kater zu Boden und reckte triumphierend den Kopf. »Eichenherz«, knurrte der getigerte Kater. »Wie kannst du es wagen, auf unserem Territorium zu jagen? Die Sonnenfelsen gehören dem Donnerclan. Nach heute Nacht, Tigerkralle, wird dies ein weiteres Jagdgebiet des Flussclans sein«, fauchte der rotbraune Kater. Ein Warnschrei ertönte vom Ufer, schrill und voller Angst. »Passt auf, da kommen noch mehr Flussclan-Krieger!« Tigerkralle wandte sich um und sah schlanke, nasse Leiber aus dem Wasser unterhalb der Felsen gleiten. Die fremden Krieger sprangen lautlos das Ufer hinauf und stürzten sich in die Schlacht, ohne auch nur das Wasser aus dem Feld zu schütteln. Der getigerte Kater warf Eichenherz einen funkelnden Blick zu. »Ihr mögt schwimmen wie die Otter, aber du und deine Krieger haben nichts in diesem Wald verloren.« Er zog die Lippen zurück und bleckte die Zähne, während sich sein Gegner unter ihm zu befreien suchte. Der verzweifelte Schrei einer Kätzin aus dem Donnerclan erhob sich über dem Lärm. Ein drahtiger Kater aus dem Flussclan hatte die braune Kriegerin flach auf den Bauch gedrückt und schnappte nach ihrem Genick. Aus seinem Maul troff noch das Wasser des Flusses, den er soeben durchquert hatte. Tigerkralle hörte den Schrei und ließ von Eichenherz ab. Mit einem gewaltigen Sprung stieß er den feindlichen Krieger von der Kätzin weg. »Schnell, Mausefell, lauf«, befahl er ihr, bevor er sich dem Kater zuwandte, der sie bedroht hatte. Mausefell rappelte sich auf, zuckte vor Schmerz zusammen und stürmte trotz der tief klaffenden Wunde in ihrer Schulter davon. Tigerkralle fauchte vor Wut, als der Kater aus dem Flussclan ihm die Nase aufriss. Blut nahm ihm für einen Augenblick die Sicht, aber ohne darauf zu achten, warf er sich nach vorne und schlug die Zähne in das Hinterbein seines Gegners. Der kreischte auf und kämpfte sich frei. »Tigerkralle!« Der Ruf kam von einem Krieger, dessen Schwanz so rot wie das Fell eines Fuchses war. »Es ist zwecklos. Es sind zu viele Gegner.« »Nein, Rotschweif, der Donnerclan gibt sich niemals geschlagen«, heulte Tigerkralle zurück und sprang an die Seite von Rotschweif. »Dies ist unser Territorium.« Über seiner breiten schwarzen Schnauze quoll noch immer Blut hervor. Er schüttelte unwillkürlich den Kopf und rote Tropfen spritzten auf die Felsen. »Der Donnerclan wird deinen Mut zu würdigen wissen, Tigerkralle. Aber wir können es uns nicht leisten, noch mehr Krieger zu verlieren«, drängte Rotschweif. Blaustein würde niemals ihre Krieger gegen eine derartige, gewaltige Übermacht kämpfen lassen. Wir werden eine andere Gelegenheit bekommen, um uns für die Niederlage zu rächen. Unbeirrt erwiderte er den Blick aus Tigerkralles bernsteinfarbenen Augen. Dann wandte er sich um und sprang auf einen Felsen am Rande der Lichtung. »Rückzug, Donnerclan! Rückzug!« schrie er. Sofort kämpften sich seine Krieger von ihren Gegnern frei und zogen sich fauchend und knurrend zu Rotschweif zurück. Einen Herzschlag lang wirkten die Katzen des Flussclans verwirrt. War diese Schlacht so leicht gewonnen? Dann stieß Eichenherz einen triumphierenden Schrei aus, und seine Krieger schlossen sich dem Siegsgeheul ihres zweiten Anführers an. Rotschweif blickte hinab auf seine Krieger. Mit einem Zucken des Schwanzes gab er das Signal,
und die Donnerclan-Katzen stürmten die flussabgewandte Seite der Sonnenfelsen hinunter und verschwand zwischen den Bäumen. Tigerkralle folgte ihnen als letzter. Am Rande des Waldes zögerte er und warf einen Blick zurück auf das blutgetränkte Schlachtfeld. Sein Gesichtsausdruck wirkte grimmig. Die Augen waren zu wütenden Schlitzen zusammengekniffen. Dann folgte er seinem Clan und entschwand in den schweigenden Wald. Auf einer verlassenen Lichtung saß allein eine alte, graue Kätzin mit blauen Augen und starrte hinauf zum klaren Nachthimmel. Um sie herum in den Schatten waren das Atem und die trägen Bewegungen schlafender Katzen zu hören. Aus einer dunklen Ecke trat eine kleine schildpattfarbene Kätzin auf flinken, leisen Pfoten hervor. Die graue Katze senkte grüßend den Kopf. »Wie geht es Mausefell?« fragte sie. »Ihre Wunden sind tief, Blaustern«, antwortete die Schildpattfarbene und ließ sich auf dem nachtkühlen Gras nieder. »Aber sie ist jung und stark. Sie wird rasch wieder gesund werden.« »Und die anderen?« »Auch die werden sich alle erholen.« Blaustern seufzte. »Welch ein Glück, dass wir diesmal keinen unserer Krieger verloren haben. Du bist eine begabte Heilerin, Tüpfelblatt.« Erneut legte sie den Kopf in den Nacken und betrachtete die Sterne. »Ich bin sehr beunruhigt wegen der Niederlage heute Nacht. Noch nie, seit ich den Donnerclan führe, ist er auf seinem eigenen Territorium geschlagen worden«, murmelte sie. »Es sind schwierige Zeiten. Die Blattfrosche verspätet sich dieses Jahr und es hat weniger Junge gegeben. Der Donnerclan braucht mehr Krieger, wenn er überleben will.« »Aber der Blattwechsel hat doch gerade erst angefangen«, erwiderte Tüpfelblatt ruhig. »Es wird mehr Junge geben, wenn die Blattfrosche kommt.« Die Graue zuckte mit ihren breiten Schultern. »Vielleicht hast du ja recht. Aber die Ausbildung unserer Jungen zu Kriegern dauert ihre Zeit. Wenn unser Clan sein Territorium verteidigen will, braucht er neue Krieger, so bald wie möglich.« »Suchst du nach Antworten beim Sternenclan?« fragte Tüpfelblatt sanft und folgte Blausterns Blicken hinauf zum Funkeln, den Sternenband am dunklen Himmel. »In diesen Zeiten brauchen wir die Worte der alten Krieger, damit sie uns helfen.« »Hat der Sternenclan zu dir gesprochen?« fragte Blaustern. »Nicht in den letzten Monaten.« Plötzlich leuchtete ein Sternschnuppe über dem Baumwipfel. Tüpfelblatts Schwanz zuckte und auf ihrem Rücken sträubte sich das Fell. Blausterns Ohren stellten sich auf, doch sie blieb still, während Tüpfelblatt weiter hinauf in die Sterne sah. Ein paar Augenblicke später senkte Tüpfelblatt den Kopf und murmelte: »Das war eine Botschaft vom Sternenclan.« Ein abwesender Blick trat in ihre Augen. »Nur Feuer kann unseren Clan retten.« »Feuer?« wiederholte Blaustern. »Aber alle Clans fürchten das Feuer.« »Wie kann es uns retten?« Tüpfelblatt schüttelte den Kopf. »Ich weiß es nicht«, gab sie zu. »Aber das ist die Botschaft, die der Sternenclan mir geteilt hat.« Blaustern richtete ihre klaren blauen Augen auf die Heilerin. »Du hast noch nie dich geirrt, Tüpfelblatt«, sagte sie. »Wenn der Sternenclan gesprochen hat, dann muss es so sein. Feuer wird unseren Clan retten.«